Guten Morgen und herzlich willkommen zu einem neuen Video bei uns auf dem Böker YouTube-Kanal. Ihr seht, ich bin nicht allein da, sondern ich habe wieder mal Verstärkung und zwar das Team vom Söldner Messerladen und zwar Andreas und Max. Schön, dass ihr da seid, dass ihr die weite Anreise nach Solingen auf euch genommen habt. Ja, sagt vielleicht mal zum Start für unsere Zuschauer, wer seid ihr, wo kommt ihr her? Hallo, ich bin der Andreas vom Söldner Messerladen. Wir haben unseren Sitz in Freyung im Bayerischen Wald, haben also eine lange Anreise nach Solingen hinter uns und sind umso dankbarer, dass wir heute hier mit dabei sein dürfen und freuen uns jetzt auf das Video. Kurz zu uns, unseren Betrieb gibt es seit über 60 Jahren mittlerweile, in dritter Generation habe ich den Familienbetrieb übernommen. Wir arbeiten seit über 20 Jahren mit der Firma Böker zusammen und das läuft reibungslos. Wir sind immer wieder begeistert von den Innovationen. Und genau, deswegen freuen wir uns, heute hier sein zu dürfen. Danke für die Einladung. Genau, du bist nicht allein gekommen, sondern Max ist auch dabei. Mein Name ist Max, ich bin in den letzten Jahren zum Andreas dazugestoßen. Mache bei uns so ein bisschen Marketing, Social Media, Kundenkontakt und alles, was so mit dazugehört. Und auch für mich ist es heute ein echtes Highlight, hier beim Thomas und Böker vor Ort zu sein. Ja, richtig schön. Genau, ich möchte euch nicht enttäuschen, deswegen natürlich die Frage zum Pocket Check. Immer total beliebt, gerade wenn wir Gäste vor der Kamera haben. Was habt ihr heute dabei? Andreas, magst du anfangen? Dann fange ich an. Also mein EDC seit vielen Jahren mittlerweile ist von Oberland Arms das Titan-Sepp mit Griffschalen G10 OD Green. Ist 42A konform, ist für mich seit Jahren das perfekte Messer, hat hier den QR-Code drauf, wo man quasi scannen kann, dann kommt man zum Feststellungsbescheid vom BKA, das zweifelsfrei bestätigt, das Messer darf ich dabei haben. Und ansonsten das Übliche, was man so im täglichen Leben braucht, Böker Tactical Pen, ein Biertaner Flaschenöffner kommt auch häufig zum Einsatz und Taschenlampe darf auch nie fehlen und ein Viperate EDC Pouch. Ja, sehr gut. Gut ausgestattet auf jeden Fall. Absolut. Max, kannst du da mithalten? Leider nicht ganz, der Andreas hat in den letzten Jahren gut aufgeholt. Ich muss sagen, er ist immer mehr dem EDC-Hype verfallen. Genau, ich bin eigentlich immer recht klassisch unterwegs, meistens ein kleines Fixed und ein Klapper. Ich habe mir heute jetzt aus meiner Schatzkiste extra was ganz Besonderes rausgeholt. Zum passenden Tag heute mein Jahrgangsmesser. Ich habe das Damastmesser 1992 von Böker mit dabei, vom legendären Manfred Sachse geschmiedet. Und ich dachte mir, es kommt so selten aus der Box, also wenn nicht heute, wann dann? Outet sich hier gleichzeitig als Jungspund. Genau, definitiv. Ansonsten darf es auch gerne ein bisschen taktischer sein. Hier den Klassiker. Top Street Skalpell, perfekte Handlage, macht alles mit und ja, gibt einem auch immer so ein gutes Gefühl, das mit dabei zu haben. Ja, sehr schön. Ja, ihr kennt das vielleicht aus vergangenen Videos. Ich bin eigentlich mal ganz minimalistisch unterwegs. Heute auch wieder nur mit einem Messer, aber einem, welches noch gar nicht so lange bei uns im Programm ist. Das Coffin zwar schon, aber in dem Fall mit Ultem-Beschalung in dieser Pyramidenstruktur. Richtig schön griffig und beim Ultem mag ich einfach, dass es so diese halbtransparenten Schalen durch die man dann sowohl die Mechanik als auch die Klinge im eingeklappten Zustand erkennen kann und sowohl Paragraph 42a konform als auch wirklich sicher in der Bedienung durch diesen 90 Grad Stop. Genau, ja, das war's mit dem Pocket Check. Deswegen seid ihr aber nicht ausschließlich hier, sondern wir haben heute ein Thema und zwar unsere Böker Plus Adventskalender. Man muss zu den Adventskalendern wahrscheinlich gar nicht mehr so viel sagen, zumindest nicht denjenigen, die sie schon aus den vergangenen Jahren kennen. Allen anderen sei gesagt, das ist wirklich das beliebteste Produkt bei uns aus dem Haus. Und die sind so beliebt, dass sie in den letzten Jahren immer deutlich vor Beginn des 1. Dezembers restlos ausverkauft waren. Ich erinnere mich letztes Jahr an viele böse Kommentare, die gesagt haben, wie könnt ihr ein Promo-Video machen, wenn die ausverkauft sind? Was ist das für ein Video? Geht doch gar nicht. Ich kann euch nicht versprechen, dass das in diesem Jahr nicht wieder der Fall ist, aber euch sei gesagt, wir haben wirklich super starke Händler an unserer Seite, wie das Söldner Messer Team und deswegen, wir verlinken gern Fachhändler, bei denen es noch Bestände gibt, sollten wir zum Zeitpunkt der Ausstrahlung schon restlos vergriffen sein. Denn ihr, habe ich im Vorfeld schon gehört, habt euch auch wieder üppig eingedeckt und freut euch auch da auf ein erfolgreiches Weihnachtsgeschäft und natürlich auf viele glückliche Gesichter, die in den Besitz eines Böker Adventskalenders kommen. Absolut. So, jetzt haben wir euch schon lange auf die Folter gespannt. Jetzt wollen wir uns aber mal anschauen, wie sieht denn so ein Adventskalender bei uns überhaupt aus? Ihr seht, der Adventskalender, der ist von so einem großen Schuber abgedeckt, sodass wirklich auch alle Kästchen an Ort und Stelle bleiben. Und wichtig ist, das haben wir auch über die Jahre nämlich gelernt,
Ein reibungsloser Zusammenbau, der geht vor allem mit einer wirklich sehr, sehr guten und bebilderten Bedienungsanleitung einher. Ja genau, wie ist der Adventskalender aufgebaut? Price to Price, wir haben 24 Türchen. Aber wie ihr euch denken könnt, ein Messer besteht nicht unbedingt aus 24 Teilen. Denn da ist mehr drin als nur ein Messer. Immer noch viele coole Gadgets, einmal zum Zusammenbauen, wenn ich es aus den letzten Jahren richtig in Erinnerung habe, und immer noch so ein paar kleine schöne Überraschungen, die Böker dann noch eben obendrauf mit reinpackt, einfach so, um das Ganze noch ein bisschen interessanter für Fans zu machen, um das Ganze noch ein bisschen auszuschmücken. Und natürlich auch, um die Spannung bis zum 24. aufrechtzuerhalten, oder Thomas? Ja, absolut. Also das ist das Schöne, das Ziel ist nicht, dass du nur ein Messer zusammenbaust, sondern wir haben wirklich eine Vielzahl an unterschiedlichen Backen, Beschalungen, wir haben unterschiedliche Schraubensätze, unterschiedliche Clipfarben. Und, das muss man sagen, da gibt es eine absolute Besonderheit bei dem Böker Plus Cutterklüst, hatten wir im letzten Jahr auch schon umgesetzt, und zwar ist das die Wechselklinge. Und wir haben uns gedacht, wir wissen, das Thema Paragraph 42a ist in Deutschland wirklich ein total wichtiges. Ja. Deshalb sind bei dem Adventskalender sogar 2 vollwertige Klingen dabei. Eine Klinge mit einer Einhandöffnung, mit einer Thumb Disc, und eine mit einem Nagelhau, sodass hier wirklich jeder Käufer das Messer wirklich so konfigurieren kann, wie es für seine Belange passt. Und ich möchte auch jetzt an dem Punkt sagen, für alle, die den Adventskalender entweder schon gekauft haben, bestellt haben oder von ihren Liebsten wissen, dass sie ihn geschenkt bekommen, sollten an der Stelle am besten abschalten. Schön, dass ihr eingeschaltet habt, denn jetzt wollen wir mal ein bisschen spoilern und ich bin mal ganz gespannt, wenn wir den Adventskalender jetzt mal öffnen und mein Messer zusammenbauen, was sind denn eure Lieblingsvarianten, die ihr aus den jeweiligen Modellen kreiert, und auch warum? Okay, da sind wir wieder. Ich bin total gespannt. Ich sehe, da liegen jetzt auch 2 fertig zusammengebaute Messer auf dem Tisch. Ich würde sagen, lassen wir Max mal den Vortritt. Das Urban Trapper, unschwer zu erkennen. Ja, dann zeig doch mal, was hast du dir da zusammengebaut? Ich habe mich heute entschieden für die Kombination aus Titanbolstern und den schönen Carbon-Griffschalen hier. Gefällt mir persönlich richtig, richtig gut. Hat einen schönen, eleganten, klassischen Look, so ein bisschen im Gentleman-Style. Richtig cool finde ich aber auch, dass bei Bedarf ich dann nochmal mit den Holzgriffschalen nachrüsten könnte, einfach um so einen schnellen, anderen Look erzeugen zu können. Gefällt mir aber so tatsächlich am allerbesten. Das ist meine Favorite-Variante aus dem Adventskalender. Sehr cool. Waren da auch farbige Schrauben dabei? Also nicht bei deiner, sondern grundsätzlich im Set schon, ne? Genau, du hättest, genau, ja, es gibt das Ganze auch noch mit blau eloxierter Hardware, richtig cool. Ich muss sagen, das ist ja fast so die klassische, ja, also klassisch ist es nicht, sondern eine sehr moderne Ausprägung, für die ich auch immer zu haben bin. Ich finde die wilde Kohlefaser in Verbindung, das ist jetzt so ein, sagen wir, die Backe aus Edelstahl ist halt so coated im Titan-Look. Ich finde, sieht einfach immer super stimmig aus, oder? Absolut elegant, passt zu allem. Ja. Flipper, wunderbar. Ja. Und persönlich auch immer so ein bisschen Spielen mit dem Wattenlock, gefällt mir immer richtig gut. Gibt mir fast so ein bisschen das Herz auf auch. Ja. Richtig cool, ja. Das Besondere bei der Konstruktion ist, wenn ihr ein Taschenmesser normalerweise auseinandernehmt, wenn ihr jetzt zum Beispiel einen Bolster oder eine Backe demontiert, dann ist es so, dass ihr ganz schnell eigentlich im ersten Schritt die Klingenachse lösen müsst und damit ist, ich sag mal, der Kern des Messers zerlegt. Hier haben wir uns bewusst für eine andere Konstruktion entschieden, denn man baut das Messer eigentlich schon vollständig mit den Linern zusammen. Das heißt, konstruktiv ist das Messer fertig und dann werden halt die Schalen als auch der Bolster nachträglich mit den Schrauben nochmal aufgesetzt. Also die sind wirklich, ja, wie sagt man, wie so ein Sleeve, also den du oben drüber stülpst. Das ist eigentlich ungewöhnlich, haben wir aber ganz bewusst gemacht, weil das Coole ist, wenn dir jetzt je nach Wochentag ein anderer Look besser gefällt, dann kannst du wirklich nur mit dem Lösen von 2 Schrauben halt wieder die Optik auch von der Backe vorne komplett verändern. Und zum Beispiel, ja, wir haben hier eine Messingbacke dabei und die könnte zum Beispiel auch hier zur wilden Kohlefaser auch richtig stark aussehen. Ein bisschen Pep nochmal mit reinbringen. Ja, genau. Ja. Das andere sehe ich ist eine Schale ohne Bolster, ne? Genau, das heißt durchgehend. Und das ist GC, ne? Ja, genau, ganz genau, ja. Genau. Und wir haben nochmal eine Variante, also auch Schalen aus Walnussholz in dem Fall. Auch die lassen sich super mit dem titanfarbenen Bolster kombinieren. Oder halt, wie gesagt, mit dem kupferfarbenen. Ja, sehr schön. Ich muss sagen, dass ich mag das Urban Trapper, dieses Brad Zinker Design eigentlich auch seit jeher, weil es wirklich so schlank und elegant ist. Einfach ein tolles Messer, was auch, finde ich, vom Gewicht auch als EDC einfach wirklich top passt. Ne? Ja.
Ja, gute Wahl. Ja, Genau, und ich sehr finde schön. einfach dieses ganze Baukastensystem so spannend. Also gerade für euch, für Messerfans, das wird dieses Jahr das erste Mal, dass ich den selbst zusammenbaue. Die letzten Jahre haben wir ihn immer schon gut verkauft. Ja. Dieses Jahr packt es mich. Bei mir wird es auch der Urban Trapper werden und ich bin schon gespannt, ob es dann letztendlich tatsächlich bei meiner klassischen Variante bleibt oder ich doch morgens am Schrauben bin. Ja. Ja, ich finde auch gerade die blau eloxierten Schrauben, die reizen mich schon noch. Die würde ich auf jeden Fall gerne noch mal sehen. Vielleicht schraube ich gleich noch mal um, mal gucken. Es wird mit Sicherheit oft wechseln, bin ich mir sicher. Ja, genau. So, Andreas, du hast dich entschieden für das Modell Cataclyst. Genau. Ich mag das einfach von der Größe. Es ist ein schönes, kompaktes Taschenmesser. Habe mich hier für die grünen Griffschalen aus Mikata entschieden. Das ist einfach meine Farbe. Habt ihr vielleicht auch gerade bei meinem EDC bemerkt, dass ich gerne grün mag. Es war gerade schon lustig, genau. Max hat nämlich auch gesagt, war wenig überraschend jetzt gerade das Grün, sondern Andreas Farbe ist das Grün. Immer dann, wenn er die Wahl hat, er greift dazu, deshalb auch hier. Und das ist ja das Schöne bei dem Bausatz. Also hier kann man wirklich auch so ein bisschen Individualität spielen. Absolut. Genau, ich finde, das harmoniert auch ganz super schön mit diesen grauen Titanbacken hier. Und ich habe mich jetzt auch für die 42A-konforme Klinge entschieden, weil das Thema halt einfach Dauerbrenner ist momentan. Und es ist mir einfach lieber, ich bin konform unterwegs wie nicht. Genau, und es hat wirklich eine tolle Größe, man kann alles damit machen, es hat einen schönen Backlog, ist mir auch immer persönlich lieber wie ein Slip-Joint-Messer, weil man doch ein bisschen mehr Vertrauen dazu hat. Genau, und deswegen habe ich diese Variante gewählt, wobei ich auch hier mit den anderen Griffschalen hier meine Freude hätte. In dem Fall genau, haben wir noch Kupferbolster, genau, also Kupferbacken, in dem Falle mit Schalen aus G10. Und dann hätten wir auch noch sogar komplette Schalen aus, ich glaube, es ist Cocobolo. Sehen von den Fräsungen auch toll aus, ne, mit den Phasen. Ja, absolut. Also auch das kommt richtig gut. Wir können jetzt vielleicht die Gelegenheit mal nutzen und dieses Klingenwechselsystem noch mal im Detail zeigen, weil es wirklich, man glaubt nicht, wenn man es nicht gesehen hat, wie einfach das ist. Genau, einfach hier den 90-Grad-Winkel und dann nach oben wegziehen. Und dann kann man hier diese Klinge, in dem Fall mit dem Daumenheber, setzt man dann hier einfach ein. Ja. Genau, einmal nach unten und dann hält das Ding. Genau. Das ist halt auch einfach mega praktisch, wenn man zum Beispiel auf dem Wechsel ist, jetzt vom Büro nach Hause, zum Beispiel in der Arbeit, einfach als Boxcutter mit der Einhandklinge kurz vorm Nachhause gehen, beim Ausstempeln nochmal kurz die Klinge wechseln, genau, und schon ist man 42A-konform auf dem Heimweg. Ja, genau. Und ich meine, das gibt natürlich nochmal ganz andere Möglichkeiten. Ihr kennt es sonst aus dem Bushcraft-Bereich, dass man auch teilweise unterschiedliche Schliffe hat. Einen feineren Schliff für wirklich feine Arbeiten, einen gröberen Schliff, der auch etwas härter rangenommen wird. Auch die Möglichkeit besteht natürlich, indem man zum Beispiel sagt, ja, man montiert hier die Thumb Disc gar nicht, schleift dafür eine Klinge etwas dünner aus. Eine andere hält man gröber, eine pflegt man vielleicht ein bisschen mehr. Also die Möglichkeiten bestehen. Was wir noch nicht erwähnt haben, beide Klingen sind aus D2, also eigentlich alle 3 Klingen, die wir auf dem Tisch haben. Wie gesagt, beim Cataclyst sind 2 dabei. Ja, ansonsten auch hier noch zahlreiche weitere Ausstattungsmöglichkeiten. Ich sehe ein farbiges Schraubenset, aber du hast da noch so farbige bunte Kreise. Was sind das? Da kann man hier den Daumenheber von der Einhandklinge, kann man natürlich dann auch ersetzen. Genau, sieht man jetzt hier wahrscheinlich nicht so gut, müssen wir dann eine Nahaufnahme machen, aber hier gibt es unterschiedlich farbene Daumenheber. Genau, in grün, lila, blau und rot. Also kann man individuell auf sein Outfit anpassen. Genau, das wäre ja was dann nochmal Farbe grün für dich, falls du dich doch für die Einhandvariante entscheidest. Das stimmt, ja. Genau. Ja, ich hoffe, euch hat die Adventskalender-Vorstellung gefallen. Ich würde sagen, unter allen Kommentierenden verlosen wir diesmal auch jeweils einen Adventskalender zur Feier des Tages. Deswegen, wir freuen euch über euren Kommentar. Sagt uns doch gerne mal, welcher von beiden gefällt euch besser, für welchen würdet ihr euch entscheiden. Das gibt uns auch vielleicht nochmal einfach ein bisschen Feedback für die Produktentwicklung, auch fürs kommende Jahr, um euch weiterhin Produkte anbieten zu können, die einfach genau euren Nerv treffen. Ansonsten sage ich wirklich vielen Dank für eure Unterstützung. War richtig schön, dass ihr hier wart, hat viel Spaß gemacht. Sehr gerne, hat uns gefreut. Und ansonsten denkt dran, wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da und abonniert den Kanal und wir freuen uns, wenn ihr in der kommenden Woche wieder einschaltet. Ciao.